Das Baltic Open Air verabschiedet sich aus Schleswig. Doch bevor im nächsten Jahr das Wikingerland Haddeby gerockt wird, feierten am vergangenen Wochenende über 10.000 Fans ein letztes Mal auf der Freiheit am Ufer der Schlei. Auf der Bühne reichten sich große Namen wie die 70er-Jahre-Ikone Susie Quattro, Within Temptation oder auch Europas größte AC/DC-Coverband Barock die Klinke in die Hand. Aber auch kleinere Bands sorgten für reichlich Stimmung unter den harten Rockfans. Die Kieler Band AK freute sich am Freitag zum Beispiel auf den größten Auftritt ihrer Bandgeschichte. Wir haben uns bei dem Newcomer Band Contest Baltic beworben und haben dann da gegen 5 andere Bands angetreten im Ela Ela und haben gewonnen. Also wir sind zwar schon etwas älter und gerade unsere Rhythmussektion haben schon viele Sachen gemacht, aber das ist für uns alle der größte Auftritt, da bin ich mir ziemlich sicher. Auch abseits der Bühne wurde den Rockfans nicht langweilig. So durfte sich beim Bullriding versucht werden oder bei einem Bungee-Jumping-Sprung das Festivalgelände aus der Luft angeschaut werden. Seit 2017 dürfen sich die Fans unter anderem auf ein Wiedersehen mit Freiwild und Doro auf dem Baltic Open Air freuen. Dann noch größer im Wikingerland Haddeby.